Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Warte, ich muss zum Jäger. Zum Metzger. Weg da. Alles gut, Fabi. Ruhig, ruhig, ruhig. Ich müsste kurz warten, bis die fertig sind. Zum Raub. Schau mal da. Schau mal da drüben. Alles in Ordnung. Ja, also von dem will ich keine Bohnen mehr. Ich nehme Sie fest, der Herr. Sie Ja, sind festgenommen. No Warum problema. Ja, Sie, no problema. Sie machen Stress in meiner Stadt. Da Ich hab wollte doch gar nur meine keine Lust Bohnen drauf. verkaufen. Ja, Sie. Und jetzt können Sie keine Bohnen mehr verkaufen. Vertrauen Sie mir. Wenn Sie was von meinen Bohnen wollen, dann lassen Sie mich frei. Sie, dann bleiben Sie Dann mögen Sie gefesselt. mich so gerne, dass Sie mich Der direkt stinkt. zum Bürgermeister machen. Waschen Sie denn mal ein bisschen. Waschen Sie sich selbst den Kack auf. Die Stadt Was? verlieren. In den Fluss, aber gefesselt, wenn's Wow, sind jetzt wieder viele Menschen hier so. geht. Ey, wo ist der Wir sind denn Käsebär? alle miteinander hin. Vor allem das kleine Mädchen, die kleine Minenarbeiterin. Entschuldigung, Warum immer ich? Ich hab nichts gemacht. Ja, bitte, ja. Wo bekommt man denn für das Pferd Futter? Das bekommen Sie in Saint-Denis am Stall auf jeden Fall, gegenüber vom Stall. Ja, du bist eine süße Kleine. Okay, danke. Oder beim Käseberg. Beim Käseberg? Ja, 70 Cent. Wie ist denn dein Name, Kleines? Gut, danke Daniel, schön. du hast was Gruseliges im Kein Gesicht. Problem. Ja, das ist meine Jagdmaske, weißt du. Und Leslie, ziehen Sie mal die Möchten die Jagdmaske gerne ab. mal aus? Ja, das ist nur eine Jagdmaske. Ja, ziehen Sie die doch mal ab. Ah, tut mir leid, natürlich. Wie ist dein Wieso, Name, das ist doch Kleines? viel besser. Ja, Ich bin natürlich. Clara. Ich bin der Leslie James, Clara. Hallo. Guck, ich habe ein Geschenk für dich. Wirklich? Ja, natürlich. Solange das keine ekligen Bohnen sind, ist es okay. Ja, Bohnen können wir wirklich nicht gebrauchen in dieser Stadt. Nein, es ist eine Möhre. Ah, das ist aber nett. Magst du Pferde? Ja, ich mag gerne Pferde. Ich habe auch. Ich mag Züge. Warum? Dann kannst du seinem Pferd geben. Guck, Dankeschön, ich habe einen Esel. ein Esel. Aha. Zeig mal deinen Esel. Ja. Ist der auch so groß wie du? Oh, tatsächlich. Oh, Bin ich groß, ich bin klein. Oh, das ist ein kleines Mädchen. Der Esel passt zu dir. Von der Größe her, meine ich. Warum sagen alle immer, ich bin klein oder groß? Ich bin doch nicht blöd. Nein, Kinder du bist doch klein sind. blöd. Mal groß für dein Alter. Vor allem. Ja, Manchmal tun die echt so, als hätten die noch nie ein Kind gesehen. Wie alt bist du mir denn? auch so vor. Das weiß Oder ich als ob nicht. die auch nie Kinder waren. Ich glaub, noch ein bisschen jünger, aber ich habe keine Ahnung. Was ist denn los? Okay, Ah, soll ich Traulig holen? Gerne. Einen schönen Tag noch. Schönen Tag. Strawberry. Gleichfalls. Was für eine Danke. süße Familie. Oh, alles gut, alles gut, alles gut. Williams, machst du wieder? Ey, ich hab Du gar baust, nichts du baust gemacht, wieder nur Onkel Kacke. Leslie, ich hab gar nichts gemacht. Komm, nimm deinen Hut, piss die Wand Ich hab an, wir gar gehen. nichts gemacht. Ich hab nichts gemacht. Benimm dich einfach mal. Sonst lass ich dich Wünsche Ihnen einen verhaften von wunderschönen der Abend, Nacht. Ihnen Ja, auch. schönen Abend. Wunderschönen Abend. Haben Sie alles im Griff, Sheriff? Natürlich doch, sehen Sie doch. Sehr Die schön. Menschen müssen doch mal untereinander klarkommen und nicht immer die Deputies rufen. Natürlich, natürlich. Wann Ja, gibt's mal klar. eine Fiesta, würden Sie in Mexiko sagen. Gibt's nicht da mal irgendwie lassen wir es nicht mal ein bisschen krachen mit Whisky und Huren und Ach, Musik? ich denke, lassen Sie die Stadt mal 2, 3 Tage jetzt hier ein bisschen zur Ruhe kommen, beleben. Jeder soll mal seine Ruhe finden und danach, denke ich mal, bitte jeden Tag ein wenig Party sein. Weiß Sie so viel Kriminalität? Ja, das hoffe ich nicht. Also, ich sag mal so, die Leute sollen ihre Dispute untereinander klären, ja. Das interessiert mich gar nicht. Mich interessiert einfach nur, dass der Laden hier sauber bleibt. Natürlich, verstehe natürlich. Den Rest, wir können uns ja nicht in jede Angelegenheit einmischen, verstehen Sie? Ja, klar. Ich verstehe. Das ist selbstverständlich. Ganz, Gentlemen, einen wunderschönen Abend, ja. Passen Sie auf sich Ihnen auf Genau. jeden Fall auch. Sir. Vielen Dank.